liebe Freunde der elektrischen Gitarre, es ist wieder soweit. Ein neuer Teil mit Les Paul Gitarren hier auf Gitarren im Netz. Ja, liebe Freunde der gepflegten sechsseitigen, heute wird es ein bisschen länger. Der detaillierte Vergleich zwischen dem Original und einer sehr günstigen Kopie von Harley Benton hat mich viel Zeit gekostet. Ich habe zwischendrin auch mal gedacht, das kannst du gar nicht weitermachen, das Video. Ich habe es dann trotzdem zu Ende gemacht. Also, wenn ihr euch mit auf die Reise machen wollt, holt euch was zu trinken, lehnt euch zurück und kommt mit mir auf die Reise. Wenn ihr aber schnell einfach ein paar Ergebnisse sehen wollt, wie immer sind unten drin im Video Zeitstempel und ihr könnt einfach dorthin springen, was euch interessiert. Von mir aus nur, wie es in den Pickups aussieht, oder von mir aus auch direkt zum Tonvergleich. Viel Spaß! Heute wollen wir einen tieferen Blick auf die Harley Benton SC 450 nehmen. Es gibt ja schon einen Bericht davon, den verlinke ich euch hier oben. Aber heute wollen wir mal schauen, ob wir sie in dieselbe Liga bekommen wie diese schöne originale Les Paul Studio von 1996. Wie gesagt, hier 165 €, hier 1650 oder irgendwie sowas D-Mark in 1996. Original Gibson USA, Original Harley Benton. Wir werden aber auch in der Theorie mal abgleichen, was die beiden Gitarren denn unterscheidet und ob das nachher der Grund ist, ob sie in dieselbe Liga kommt oder eben auch nicht. Und mit diesen kleinen Vergleichen fangen wir jetzt einfach mal an. Hier haben wir einmal das Korpusmaterial, ist Linde, also Basswood, und eine gewölbte Decke hat sie, ja, aber wir wissen nicht, woraus die Decke besteht. Hier haben wir einen Mahagoni-Körper mit einer gewölbten Decke, also Mahagoni gegen Linde. Jetzt haben wir hier bei der Harley Benton einen Ahornhals, ja, und hier ebenfalls Mahagoni-Hals. Beide sind eingeleimt. Aber hier mit einem schönen Absatz, der das Spielen erleichtern soll. Der Lack lässt nicht zu sagen, aus wie vielen Teilen Hals und Körper bestehen, ob der Hals hier angeschäftet ist. Aber auch hier lässt der Lack das nicht zu. Ich gehe mal davon aus, dass es bei der Les Paul ein einteiliger Körper ist, hier vielleicht ein mehrteiliger Körper, hier vielleicht ein angeschäfteter Hals, hier nicht. Wir wissen es. Das Griffbrettmaterial, hier ist Schwarzholz und hier Rosewood. Sie haben beide 22 Bünde. Bei der Harley Benton, wie ihr seht, überall Bindings rundherum, Hals, Körper. Die Studio hat keine Bindings, weder am Körper noch am Hals. Jetzt können wir mal schauen, was die Gitarren wiegen. Jetzt machen wir mal ein paar Messungen am Körper. Dann habe ich hier gut 45 mm. Dasselbe hier mal tue, habe ich hier 47 mm. Also hier ist sie etwas dicker. Wie man sehen kann, ist auch die Körperform etwas anders. Das Horn hier ist viel runder, dieses hier ist viel spitzer. Ja, auch die Krümmung hier ist gerade. Hier geht es einen schönen Schwung nach unten. Von der Körperform und allem sind sie eigentlich recht identische Gitarren.
Schlagbrett, dieselbe Befestigungsmethode vom Schlagbrett. Ja, 2 P90 Humbucker drin. Stub Tailpiece und Bridge. Auch die beiden werden wir noch uns genau angucken, wo die Unterschiede sind, wenn die Seiten unten sind. Ja, die Mensur wollen wir uns auch noch anschauen. Die sollte natürlich dieselbe sein bei solchen Instrumenten. ...630 oder 24,5. 24,5. ...630. Der Winkel der Kopfplatten ist sehr, sehr gleich. Ich habe euch dazu noch jetzt mal Bilder gemacht, die blende ich euch ein. Der Sattel ist hier aus Kunststoff, das wissen wir. Bei der Les Paul wissen wir es nicht. Knochen eventuell erarbeitet gut seit all den Jahren. Ja, Mechaniken, natürlich 6 Stück. Hier 6 geschlossene, einfache Die-Cast-Mechaniken und hier seit all den Jahren wirkende, gut arbeitende Deluxe, Gibson Deluxe Mechaniken im Clouson-Style. Ja, da ist noch nie, musste noch nie was dran gemacht werden, by the way. Steht nichts drauf. 88 Gramm. Auch hier ist nichts drauf, vergoldet. 86 Gramm. Auch ziemlich schwer. Die Brücke hier. Steht nichts drauf. 54 Gramm. Auch hier nichts zu sehen. 52 Gramm, also auch nur geringfügig leichter. Können wir denn beide austauschen? Ja. Hier sitzen sie sogar noch ein bisschen passgenauer drin wie hier. Hier habe ich ein bisschen Spiel. Und für die Brücken, da sind jetzt andere Büchsen hier drin. Das geht so nicht. Auch mit Büchsen im Körper drin. Auch hier sitzt aber alles ziemlich gut. Und auch hier Büchsenschrauben. Sieht eigentlich alles ziemlich ordentlich aus. Wie gesagt, nichts zu sehen. Aber passt, wackelt und hat Luft. Ja, und hier sieht man schon ein bisschen der Zahn der Zeit. Gucken wir mal Material. Also nur bei den Schrauben schlägt es an. Also sind auch hier nur die Schrauben. Der Grundkörper selber ist nicht magnetisch. Auch hier nicht. Hier schlägt eigentlich gar nichts an.
Kann sein, dass hier der Unterschied ist, dass etwas schwerer, dass es die Schrauben sind, die Stahl sind. Weil der schlägt hier auch nichts an. Und hier auch nichts. Auch hier nicht. Sieh an, sie guck. Hier ist das ganze Filigrane. Ein so ein Schräubchen wiegt 6 Gramm. 6 Gramm. Jetzt musst du auch noch zeigen, wie schwer du bist. 9 Gramm. Drittel schwerer. Viele sagen ja, da liegt Unterschied drin. Also machen wir das jetzt hier auch noch. So. Sehen wir mal. Die Büchsen kriegen wir natürlich nicht raus. Das machen wir ganz im Detail. Gut, auch nicht liegen bleiben, ist wunderbar. 12 Gramm wiegt die Schraube. 16 Gramm. Obwohl eben, aber viel länger. So, seht ihr? Also man kann nichts sehen. Die Dinger sind fest, Schaumstoffdinger, damit stützt er sich nach unten ab. Und wie ihr seht, Pickup Cavity mit und nur ein Draht. Hier sind wahrscheinlich dann 2 Drähte drin. Geht nach vorne. Federn! Guck mal, nicht ins Holz geschraubt, sondern in kleine Messingbüchsen. Aber Beschriftung, Fehlanzeige. Auf dem Pickup selber ist nichts zu sehen. Ist das der Hals? Das wäre ja ein Long Neck, denn man sieht keinen Ansatz der Decke oder so. Na, nehmen wir mal einen ab. So, wir haben ja noch ein bisschen was zu messen. 43. 43, so. 43, erster Bund, erster Bund. 12. Bund. 53,5. 52. Tatsächlich, der Hals ist hier um einen guten Millimeter breiter. Nochmal die Dicke, direkt hinter. 21, hier, 22,5 hier, 25 am 12. Bund, 23 am 12. 23,5. Also, der Hals hier um einiges fetter als der hier. Jetzt können wir nochmal die Buntstäbchen in der Breite messen. 2,5 mm. 2,5. Scheint dasselbe Maß zu sein. Und die Höhe 1, irgendwas.
Ja, 1 Millimeter. Die sind ein bisschen runtergespielt. Also die Bünde scheinen dasselbe zu sein. Ja, also hier ein fetterer Hals. Das hätte ich nicht gedacht. Ein schlanker Hals auf der Studio. Also hier würde ich sagen ein 15er Griffbrettradius. Da würde ich sagen ein 14er. Also auch nochmal Unterschied. Hier der Radius etwas größer als hier. Ja, ganz klassische Regelung. Zweimal Volume, zweimal Ton. Hier dasselbe. Die laufen schon recht leicht nach all den Jahren, oder zumindest gerade der hier vom Steg. Dome Speed Knöpfe. Hier eben auch zweimal. Laufen sehr schön. Sind Mini-Potis drin. Hier gucken wir nachher auch noch gleich rein. Sind aber Full-Size-Potis drin, kann ich jetzt schon sagen. Dreiwegschaltung. Hals, beide Steg. Hals, beide Steg. Hört man einen Unterschied, oder? Ja. Elektrikfachabdeckung. Kunststoff. Kunststoff. Klickensteckerabdeckung. Hier schön Gold-Hardware, aber auch hier immerhin. Ja, Metall. Cool, für 165 Euro. Pickups. Hier sollen originale P90 drin sein. Damals zur Zeit wurden manchmal auch P100 verbaut, aber hier sollen originale P90 drin sein. Hier P90 Imitat mit Keramikmagneten. Die originalen P90 sollten Alnico 2 haben. Wenn ich richtig bin. Wenn nicht, schreibt es mal rein. Und ja, Output werden wir gleich mal messen. 8,14 der Steg-Pickup. 7,9798 der Hals-Pickup. Beide zusammen 4,05. Der Hals-Pickup 7,9. Steg 9,45. Und 4,3 beide zusammen. Also die Gibson klingt relativ rund und ausgewogen, wenn auch sehr hell. Man hört natürlich ganz neue Saiten drauf. Und die Harley Benton klingt metallisch. Irgendwie sehr metallisch. Lass uns noch mal kurz hören. Gibson klingt auch sehr hell, aber irgendwo runder, und die Harley Benton klingt metallisch. Selbe Saiten, selber Tag drauf gemacht, alles gleich.
akustisch schon gehört haben. Der etwas hellere, metallische Klang, vielleicht noch ein wenig verstärkt mit den keramischen Pickups. Das war jetzt ja die Halsposition. Jetzt hören wir mal, wie es in der Mittenposition weitergeht. Ja, ich meine, das hört man auch hier deutlich. Es ist ein bisschen mehr Telecaster-Twang in der Harley Benton als in der Original Gibson. Jetzt gehen wir nochmal auf den Stegtonabnehmer. Mehr dunkle Rohr ist stärker bei der Les Paul als bei der Harley Benton. Dafür ist sie etwas klarer und etwas höher. Ist beides gut. Man hört bei beiden die P90 und auch die Konstruktion raus. So weit sind sie nicht voneinander entfernt. Dann hören wir uns jetzt mal den Vergleich der Crunch Sounds an. Mal gucken, was da kommt. Okay, da höre ich jetzt so gut wie keinen Unterschied. Ich habe sogar im Moment gedacht, habe ich falsch geschnitten, aber hier höre ich keinen Unterschied. Schauen wir mal, ob wir was hören, wenn die Gitarren langsam aufklaren, also durch Zurücknehmen des Volume-Reglers. Auch hier lassen meine müden Ohren nicht zu, dass ich einen großen Unterschied höre. Ja, Fazit, im Crunch-Bereich klingen beide verdammt ähnlich. Jetzt legen wir noch mal ein bisschen mehr Gain auf beim Test unserer beiden P90 Single-Cut-Gitarren und hören mal, wie dort die Unterschiede sind.
hier kommt vielleicht wieder ein bisschen dieses dunkle Grollen in der Les Paul ein bisschen stärker zur Geltung und wieder ein bisschen das Metallische durch bei der Harley Benton. Aber dann hören wir doch noch mal auf die Halstonabnehmer. Ja, ich glaube, das bestätigt sich hier nochmal. Wobei die Unterschiede klein sind. Ein bisschen mehr ist dieses dunkle Grollen in der Les Paul und ein bisschen mehr diese schärfere, metallische, ich kann es gar nicht genau deuten, kommt bei der Harley Benton ein bisschen durch. Aber beide sind auch hier nicht weit weg voneinander. Ja, das ist wirklich schwierig, hier zu sagen, welche Gitarre die bessere ist. Ja, ein wenig edler kommt mir der Klang der Les Paul vor, auch ein wenig mehr im Grollen, im Dunklen hat sie mehr Schlagkraft. Die Les Paul war bei mir aber immer meist alles auf 10. Ne? Die war immer an. Wenn ich hier ein klein wenig die Tonregler zurücknehme, komme ich diesem Grollen nochmal oder dem etwas dunkleren nochmal ein Stück näher. Also im Side-by-Side-Vergleich kann man eins festhalten, beide Gitarren sind in derselben Liga. Die Nuancen sind sehr klein vom Ton her. Da ist nicht viel Unterschied. Und das ist schon enorm, dass eine Gitarre für unter 200 € sich in diese Preisklasse oder in diesen Ballpark boxen kann. Mehr sage ich dazu nicht. Was ist jetzt das Endresultat aus diesem Vergleich? Also ich finde es unheimlich erstaunlich, was man für 165 € auf den Weg bringen kann bei der Harley Benton. Würde ich mit dieser Gitarre, wenn morgen ein Band anrufen würde, zur ersten Probe gehen? Nein, definitiv nicht. Ich würde immer das beste Instrument mitnehmen, was ich haben kann. Also entweder dieses oder meine Strat oder was auch immer. Wofür ist denn dann so ein Instrument? Für Anfänger? Bedingt. Man muss es einstellen, das muss erstmal gemacht werden, das muss jemand tun. Und ein Anfänger, der gar nichts kann, der wird damit erstmal Schwierigkeiten haben. Klar, es gibt vielleicht bessere Modelle als dieses hier, vielleicht war es ein bisschen ein Montagsmodell, aber trotz alledem. Ich glaube, bei den meisten war immer was zu tun und so war es auch hier. Also auch nicht wirklich für den Anfänger. Für mich ist es optimal als Klangfarbe, weil die Gitarre gehört mir nicht mehr, wie ihr vielleicht dem Film entnehmen könnt. Ja, und hier diese Gitarre, die kann ich hier als Klangfarbe P90, komme ich vollkommen hin, wenn ich einen P90 Sound aus einer Les Paul brauche, nehme ich sie, gut ist. Ob sie sich im Proberaum bewähren würde, das weiß ich nicht. Ob die Pickups mikrofonisch sind, alles das kann ich hier nicht nachstellen oder ausprobieren. Wofür wäre eine solche Gitarre noch geeignet? Für mich zum Beispiel in meiner letzten Band habe ich diese Gitarre hier ausschließlich gespielt als Backup-Gitarre. Da kann man sie mal zum Proben mitnehmen, man kann sie noch einstellen und alles. Ja, und man als Backup-Gitarre absolut in Ordnung.
Wo ist jetzt der Riesenunterschied? Dieses Instrument hier hat über 10 Jahre lang mein Amateurmusikdasein in Proberäumen, auf Bühnen und überall mitgemacht, ohne dass irgendetwas dran gemacht werden musste. Ich bin überzeugt davon, nach einer gewissen Zeit kann ich hier alles austauschen. Mechaniken, Sattel, Potis, Buchse, wahrscheinlich auch die Pickups. Einzige, was vielleicht wirklich gut ist, ist der Körper an sich selber, also die Holzkonstruktion. Und ich denke auch bei der Hardware hier unten, haben wir ja gesehen, sind keine riesigen Unterschiede. Also ein Anfängermodell ist es keins, da eignet sich vielleicht also als Zweitinstrument zum Frickeln, zum Fummeln, als Modding-Plattform, eventuell als Backup-Gitarre, absolut gut geeignet. Ja, und sie wird auch bei mir bleiben, die Harley Benton. Und da muss ich nicht dauernd zu meinem Sohn gehen und meine alte Freundin hier ausleihen. Wobei immer wieder, wenn ich sie anfasse und wenn ich mit ihr spiele, sie ist wie ein alter Freund, ein alter guter Bekannter. Es ist immer wieder ein Erlebnis. Aber trotz alledem, sie hier kann mir hier im Studio als Klangfarbe jetzt so, nachdem sie aufgearbeitet ist, gute Dienste. Ja, liebe Leute, das war's. Ich bedanke mich fürs Zuschauen, vielleicht für dieses lange Zuschauen auch. Vielleicht habt ihr bis zum Ende durchgehalten, wäre super. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht und die Einblicke sind hilfreich für euch. Ich wünsche euch wie immer, bleibt gesund, bleibt fröhlich und bleibt musikalisch. Bis zum nächsten Mal, euer Toko.